Gut, gehen wir Lucky Landing, hä? Wo wir aber wieder hinkommen. Ins Dampfblau, Lucky Landing. Most, war ja da is ohne Ende Loot, hey. Ja, genau. Weiß aber jeder. Most is überhaupt kein Loot. Ja, da musst du sogar die Goldanzeigen schon wegwerfen. Ja, most egal. Echt so. Wo, was man aber. Der Theo is auch dabei. Wo bist jetzt du eigentlich? Wo hat's denn jetzt eigentlich? Also da. Immer schon da markieren sie und dann kommt keiner. Oft wieder. Gestern hab ich gelernt, dass man zum Hauen gar nicht umbleiben muss. Also, ich sag ja, du musst noch weiter. Aber einige da, gell? Oh, da haut er wieder ab. Da haut er ab. Ich hab nix. Du hast das Sturmgewehr. Ja, das Jagdgewehr. Also wurscht, da kann man doch auch ein wenig dazu helfen. Ich hab mich umgebracht. Jagdgewehr trifft gar nix. Braucht sie einen Haufen? Wo? Bei mir. Ja, was soll das? Also Kisten. Jetzt haut ab. Was ist denn der für einer? Der ist abgehauen. Okay, der hat einen Theo. Nimm halt die Schuss auf. Oh. Oben down. Geil. Aber. Alter. Ich hab keine Zeit jetzt. Man, da hab ich jetzt gestern, dass man bei der Börse einfach bloß umbleiben braucht. Ich hab noch ein Sturmgewehr, wenn's ist. Hab ich nicht gewusst. Hallo? Hä? Ja, noch ein Sturmgewehr. Ja, nicht. Das war noch mehr umeinander drin, gell? Ja, einer ist abgehauen, der ist Richtung Theo zu dem großen Haus führe. Wo bist denn du? Ich? Brauchst du ein Sturmgewehr, oder was? Ja. Ja. Warte mal. Oh, der hat anders aufgebaut. Letztes Mal. Ja gut, eigentlich hätte ich blaue Burst, gell? Eigentlich brauche ich keins. Mega. Der Puse ist leftig, ist er da. Ich vor ihm hin. Ja, ich muss ihn reinhauen, du bist zu weit weg. Kann nicht reagieren, wenn ich im Impact bin. Oh, im Impact? Kiste. Ah, voll. Ah, haben bei dir Leute oder was? Wo hat die Kisten keiner geholt? Das ist wieder für Amateure. Was da alles drin ist. Da ist einer, bei mir ist einer. Wo? Bei mir halt. Oh, weiß ich doch auch nicht. Ah, ich seh ihn nicht, der steht da oben. Warte. Oh, da ist er. Ist er da. Wo? Bei dir ist er halt. Seh ihn nicht. Ja. Unten ist er. Unten. Unten, oben. Oben am Turm, unten. Unten am Turm. Ist runtergegangen, oder was? Ich seh ihn nicht. Ganz unten, oder? Der ist unten. Ganz unten, da, die Hilfe. Ja, weiter oben kann ich nicht gehen, also. Down, down. Einen hab ich. Wer ist da noch? Ah, alle hier. Oh, ich hab nur 2 AP, ey. Fuck. Was, das ist ja natürlich. Ich hätt Granaten gehabt. Stellen sie sich alle ins Eck rein. Was? Ja, sind noch. Ja, nimm den noch. Ja, nimm den noch. Her. Hol den. Jetzt hat man nichts. Ja, ich brauch noch einen, ich hab einen Sniper. Ja, die mag ich auch. Ja, die glaub ich. Sturm. Warte mal, nicht der schon wieder. Da, nehmen wir mal das Medipack, nicht der schon wieder. Oder etwa Muni für den Wahnsinnsding da. Nein. Mal die aus. Ja, der hat zwei Schuss. Nein. Ja, dann gib mir den Sniper, wenn du ein Ding hast. Jawohl. Nein, ich weiß nicht. Eigentlich braucht man nicht beides. Ja, doch. Ja, normal schon. Normal brauchst du nicht beides. Eigentlich nicht. Das war jetzt. Das war ein verdienter Loot, würd ich sagen. Ein ganz ein verdienter Loot. Das, was ich gekillt hab, eigentlich net. Ja, aber warum hängen die zu dritt in dem Raum ab? Was sind das für Keine Ahnung, was die da drin. Ja, aber die werden ja gar net angeschossen. Ja, eben. Wer hat denn angeschossen? Jetzt mal weiter. Weiß net, was ist da, aber ich geh weiter. Da ist ja noch ohne Tankstelle. Boah, das ist unser Falle. Puh. Ja, ich hab e Falle ausgelegt. Ohne Ende Loot. Ohne Ende Loot. Bin gut beinanner. Tankstelle oder was? Da unten hat sich auch schon einer aufgebaut. Wo? Auf den anderen Turm da. Auf den Turm da hinten war ich, auf den großen. Ach so, okay. Hab ich voll gefinisht. Oh, goldener SCAR. Null. Was? In der Tanke, das glaubst du selber net. Mit denen hast du noch nie was. Nein, ich glaub's. Ich glaub's auch nicht. Ja? Ich denk. Ich muss jetzt runter, ah, ja. Ja, was ist denn eigentlich mit dem Mais? Du, gib mir gerne mal her, ich hab noch einen Treffer über. Ja, schön, dass du mir auch mal sagst. Ich brauch auch noch, achso, wenn du noch einen hast. Alter, was ist denn da alles gebaut? Wird da einer Schrebergärten anlegen oder was? Aha. Und nicht so Blaus. Zone entlang geiern. Ist nicht schlecht. Sind die Pisser. Sturmgewehr. Oh, blaues Sturmgewehr. Ja, nix. Ja, blau dürft er noch nimmer. Ja. Das verkehrt. Auch nicht, ne? Was? Der Kerne weggewirft. Entweder ist mein Pet schnell oder ich oder was. Ich weiß auch nicht. Oh, da ist e Falle herin, schau dir das an. Wo bist denn du? Boah, war das knapp. Wer baut denn da in die Ruine e Falle rein? Was war denn? Wo waren wir jetzt da eigentlich? Da war ich noch nie. Ja, wir gehen mal außerhalb der Zone, Mann. Da gehen wir rein. Wo ist denn da? Was ist los? Ich seh da nix. Loot Drop. Wo? Riesenthema. Hab ich gehört. Irgendwo. Gehen wir da auch nicht? Nein, du musst mal rechts vorbei. Auf alle Fälle. Ja. Ich glaub, da vorne hab ich da ist er so, da ist er so ist. Nein. Spielen wir auf Sieg. Vorne ist der Todesloot. Und Leute haben ja auch da. Wo? Wo? Ja, bei NW halt. Digga. Ja, sag halt das. Todesloot sticht da normal in Town. Ich seh keine Leute. Gut, gehen wir da. Ich seh keine Leute. Ich mach eh schon Auge auf uns, Mann. Ja, der sniped schon, ja. Sind die beim Loot, echt, oder? Beim Baum irgendwo steht er, oder? Seh ich nicht. Ja, direkt auf 285. Ah, da unten. Ah, okay. Da ist jetzt eine. Ja, muss ich nicht, hilft nicht. Muss ich, er geht wieder hoch und dann liegt er wieder da. Passt schon, passt schon, schieß rein, ich snipe ihn. Ja, oh, das ist ausgenockt, voll beieinander, aber. Oh, da hinten, Hans. In der Fabrik steht einer. Wieder nicht. Kommt nicht um, der Pisser. Oben am Dach ist er. Das mag ich, oder? Brauch Hilfe. Der hat schon wieder so weit vorne. Ah, ich hab ihn. Und er ist oben am Dach, gell? Ja, Alter, ich brauch Hilfe. Ich bin schon da. Ich hab grad noch ein MP. Ich brauch voll Hilfe. Da hilft mir keiner. Bin doch eh da. Wo ist denn der, wo am Dach war? Der steht ja unten da. Der schießt doch mit Eier auf mich. Da wo ich, hier ist er. Da wo ich, Mann, der ist so crazy. War fast in die Hose gegangen. Gar nicht. Oh, Jump Pad. Lecker, war fast in die Hose gegangen. Oh, da liegt massig Loot. Oh, SCAR, nein, SCAR ist nicht dabei, leider. Ah, Mini-Slurpees. Also, Minigun war jetzt grad lebensrettend, gell? Ganz ehrlich sagen. Da is noch a Ding, Granatwerfer. Kannst du einer snacken? Ja, Ding. Ding, is immer cool. Liloni. Ja, Schuss hat wieder keiner mehr übrig gelassen, oder? Den Eierwerfer mit, ich hab 500 Schuss. Kannst schon, ja. Ja. Der Typ. Aber hat wirklich einer dabei? Da, geh her, Buse. Den nimmst mit, ja, den lilanen, Alter. Ja, da liegt Schuss. Da, den lilanen, Alter. Ja, der wirft selber hin. Ja, ich bin halt so da geworfen. Schon. Ja, der is super, ey. Nimm ihn mit. Null Schuss, ah, geil. Ah, ich hab 14. Hast du a paar Schuss, Janis? Was? Für was denn? Ein Granatwerfer, oder? Ja, 24 da. Ja, her damit. Was? Her damit, her damit, her damit, her damit. Oh, schau her. Wo hast du ihn hingelegt? Ja, da. Jetzt hab ich bloß noch 19. Scheiße. Brauchst du sonst noch was? Na. Sniper. Hab ich auch. Boah, das war jetzt fast knapp, Mann, ey. Einen Überlebenspunkt hab ich noch gehabt. Gehen wir auf den Berg auf den. Oben auch noch, gell, am Berg. Wo? Berg oben. Nordwesten, glaub ich. Da is noch Munkisten, gell? Nee, von uns eh nicht. Da haben sie alles abgebaut. Nehmen wir natürlich. Wo hat's nicht? Was hat er eigentlich? Ja, jetzt müssen wir schon schauen, wo gehen wir jetzt hin? Jetzt haben wir in der Zone. Wo haben denn die bisher? Sind wir frei da? Oh, da oben is er. Ja, frei da, aber ja, also auf mich kann das von hinten. Alter, der war anders drin, hey. Da oben stehen sie umeinander, gell? Frage is halt, wo is der Babuse? Was er für Fragen hat. Das war so ein Treffer. Das war so ein sicherer Treffer. Wahnsinn. Sniper, nein, gell? Sniper nicht. Ja, die müssen runter, oder? Ja, die müssen runter, Leute. Nein, is eh gelangt einer. Nein, is gelangt einer, ha. Bist denn du, Babuse? Da unten. Wärst du gegangen, oder was? Nein, ich schieß ein wenig. Da kann ich auch mal ein bissel. Gegen uns um. Ich war der knapp. Irgendwo müssen noch sein. Gehen wir mal auf den Berg da auf den. Ja? Ja, der is grad. Weiß nicht, da is so eng da oben. Ich komm mal zu euch. Schau du da raus. Ich brauch Feuerunterstützung. Der schießt auf mich, ich brauch Feuerunterstützung. Hol mich einfach. Nee, Herrn, das gibt's ja nicht. Wie gesagt, man, das gibt's eigentlich nicht. Oh, lecker is das. Da, wenn du was überqueren musst, so heavy. Lass einmal nochmal ein Ding um mich. Hast du Angst drin? Ein Ding? Zwei und dann ballert man alle rein. Ah, drei. Das war der. Schlagen sei, jetzt schlagen sei. Nein, so, gib mir mal Sniper-Muni rein. Was haben? Liegt da. Oh, der steht da. Sind sie runtergegangen, oder? Nein. Doch, der steht. Alter. Geht er wieder zurück, die Drecksau, gell? Fällt die Sniper nicht mehr ab? Och, die fällt ab, die Sau. Nicht so weit. Ja, jetzt hab ich einen getroffen, aber ja. Boah, vor mir geht's anders ab, Alter. Wo? Wo bist denn du? Du bist da bei uns, oder? Die kämpfen. Ja, aber down. Wo ist denn der? Wo bist du? Ja, ich muss schon ein wenig schauen. Ja, jetzt bewegen sich die oben wieder. Gibt's ja nicht, dass da nicht einer reingeht, ha? Kämpfst du da allein gegen ein Team, oder was? Ja. Schon mal, schon mal. Gehen wir jetzt einmal weiter, Kim. Ja, die kann. Ich hab Strampo, wenn's is, gell? Ja, brauchen wir nicht. Sind die da bei dir, oder was? Ja, hinter dem Berg sind sie. Ballern anders her. Einen hab ich down mit dem Rocket, mit dem Eierwerfer, aber in der Base drin. In der linken? Ja, warte, ich hab drei umeinander, warte mal. Ja. Da geht's um Loot Drop. Loot Drop. Ja, zweimal gehittet. Oh, da liegt der Todesluder. Alter, den hol ich jetzt zurück. Echt, oder? Nochmal gehittet. Nochmal gehittet. Was hat denn der Energizer? Down. Gut. Zone. Ja, nein, in der Zone. Ja, Entschuldigung. Ja, is nimmer weit, is nimmer weit. Ja, bitte trotzdem, ja. Der andere lauft hin, der andere lauft hin, wir müssen rushen. Oder schießen, ja. Da drin ist auch noch einer, da drin ist auch noch einer. Wo hin, wo hin, wo hin? Waren noch einige. Da sind noch so viele Leute. Der Wahnsinn. Jetzt halt einmal ein wenig zurück, warte mal, weil so 14 Leute haben. Ich kann nicht. Ich glaub, ich eine. Haben wir ihn ausgenockt? Nur mehr zielen. Wo ist der? Einer kommt zu mir, glaub ich, ja. Scheiße, wer schießt auf mich? Satznis! Direkt hinter euch. Aber down. Geh. Eins hinter uns, oder? Ja, hab einen ausgenockt. Da, ich war in der unteren Base, da sind drei Leute. Ja, die hol ich mir. Da warten die zwei Leute. Hinter dir, hinter dir, hinter mir sind auch. Ah, haben wir schon, haben wir schon. Alle drei down. Dreh dich um, Mace. Mace, dreh dich um. Die kommen von dem kleinen Hügel. Mace. Ich muss auf den Mace schalten, da, ja, dreh dich jetzt. Links hinter dem Hügel da, ja, hinter dem Baum. So, die werden doch was zum Healen. Jetzt nicht looten, gell? Erst einmal. Wo haben die, Barbuse? 7 Kills. Ja, nicht looten, du bist da lustig. Ich hab alles. Na gut, ich hab da ein bisschen. Das geht. Nicht looten. Da ist noch ein goldener. Warum liegt da nirgends ein Scar? Ich war nicht. Ja, scheiße, ich nehm nochmal so ein Ding mit. Oh, jetzt hab ich wieder einen Bug. Nimm zwei mit einfach. Da liegen 1000 Sachen, Alter. Und kein Scar, oder was? Ja. 6 oder 6. Doch, du hast Scar. Gib mir's. Ja? Ich hab zwei Granatwerfer. Hast du Schuss? Oder nimm den goldenen mit. Ah, ohne Ende Schuss. Ja, gib mir die Schuss. Ja, Mann, jetzt, nein. Jetzt müssen wir schauen, jetzt müssen wir schauen. Gib mir halt die Schuss, weil ich bloß 6 hab. Wie viel, für welche Waffen? Ja, für den Granatwerfer, für wo die Schuss? Ja, hab ich keinen Schuss. Sagt der hat ohne Ende. Ja, bestimmt. Eins. Einer ist ausgenockt. Easy. Und vor uns kommt einer. Auch ausgenockt. Easy. Wo sind sie noch? Sind noch zwei. Sind die Pisser? Weißt das du? Dreh dich halt nicht so schnell. Da in der Base, rechts, in der Base, rechts. Auf geht's, ballert rein. Ballert da mit dem MG. Voll. Ja. Ballert. Voll. Ballert. Ja, ballert. Hinter Baum ist er. Er muss wieder nachladen. Er muss wieder nachladen. Geht down. Geht noch ein. Easy. Jawohl. So. 8 Kills, Alter. 8 Kills. 6 Kills. Ich hab einen.